Der Sommer neigt sich dem Ende und das ganze Gemüse und das Obst wird nach und nach alles reif. Und wir haben nicht nur Bohnenzeit, so wie vor 2 Wochen in meinem Video gezeigt, sondern auch Gurkenzeit. Nicht nur für Schmorgurken, sondern auch für diese Einlegegurken. Und heute werden wir diese Einlegegurken einlegen. Das heißt selber Gewürzgurken, Salzgurken, wie auch immer man sie nennen mag, machen. Und wie das geht, erfahrt ihr jetzt. Herzlich willkommen, liebe Freunde des guten Geschmacks, zu Ratzfatz Schlemm. Lecker Leichtes aus Grill, Pfanne und Ofen. Was ist der Vorteil, wenn ich die Gewürzgurken selber mache? Ich kann sie mir einfach so machen, wie sie mir am besten schmecken. Die gekauften, ja, sind okay. Wenn man tatsächlich mal auf den Markt geht und da von jemandem, von einem Bauern, so frisch eingelegte bekommt, die sind schon, also die sind einfach lecker, aber ja, den Anspruch habe ich auch, so sollen Gurken schmecken. Deswegen mache ich sie selber und ich habe sie immer da. Ich brauche dafür so ein Glas. Das ist hier ein 1 Liter Glas. Das wäre ein 3 Liter Glas. Hier passen, glaube ich, so 12 Gurken rein. Die Gurken, die ich gekauft habe, sind so in der Größe. Hier passen, ich glaube, 6 Gurken rein. Die werden wir jetzt füllen. Und ja, ich kann mit dem Salz variieren, dann werden die ein bisschen salziger. Ich kann natürlich auch ein bisschen mehr Zucker reinmachen. Oder Wacholderbeeren, ich kann ein bisschen Chili reinmachen, ein bisschen mehr Knoblauch. Ich kann da sehr viel rumexperimentieren, was ich tatsächlich immer sehr spannend finde, sehr reizvoll und so meinen ganz speziellen Geschmack irgendwie anpassen kann. Was den Zucker betrifft, der ist natürlich für eine kalorienarme Ernährung das Problem. Wir brauchen ihn aber so ein bisschen als Konservierungsmittel. Also nur das Salz und der Essig wird wahrscheinlich auch reichen. Der Zucker konserviert aber auch. Deswegen habe ich mich dafür entschieden, die Menge des Zuckers zu teilen. Also für meine 3 Liter Sud, die wir aufkochen werden, habe ich jetzt hier insgesamt 120 Gramm Zucker. Und ich habe hier noch 12 Milliliter Flüssigsüße. Insofern ist das alles so ein bisschen kalorienoptimierter. Aber ganz auf den Zucker möchte ich nicht verzichten. Ich gehe aber davon aus, dass das auch gehen müsste. Wer auf den Zucker verzichten muss, gerne mal ausprobieren. Ihr könnt mir das auch gerne in die Kommentare schreiben. Dafür dann nur Süßstoff nehmen. Ja, dann würde ich sagen, die doppelte Menge an Flüssigsüße, also 24 Milliliter. Das müsste dann etwa passen. Die genauen Mengenangaben für 2 Personen findet ihr unten in der Box. Jeder kennt die weltberühmten Spreewälder Gurken. Tatsächlich weltberühmt. Und brauchen tue ich die relativ regelmäßig. Ob auf dem Burger, Gewürzgurke kommt auf den Burger für mich. Man kann auch mal grüne Gurke drauf machen, aber ich finde Gewürzgurke einfach besser. Oder in Streifen im Bœuf Stroganoff. Das kann ich euch mal verlinken. Und was wir dazu brauchen, ist tatsächlich relativ übersichtlich. Logisch, Salz, Zucker, damit es damit es einfach mehr Fülle kriegt und nicht ganz so salzig und sauer ist. Sauer, das kommt vom Essig. Und dann brauchen wir noch ein bisschen Gemüse und das kann ich euch jetzt genau zeigen. Ich nenne jetzt mal die Zutaten für 1 Liter Wasser. Ich brauche jetzt hier etwa 3 Liter Wasser, weil ich mehrere Gläser mache. Aber für 1 Liter Wasser wären es 40 Gramm Salz, 80 Gramm Zucker, 300 Milliliter Essig, 4 Pimentkörner, 5 Pfefferkörner und etwa 1 Teelöffel Senfsaat. Außerdem
ein Lorbeerblatt. Für die Gläser als weitere Füllung ein paar Zwiebelringe. Ich brauche ein bisschen Knoblauch. Ich brauche Mohrrübenscheiben, ein bisschen Chili und ja, nochmal extra Lorbeerblätter. Das Wichtigste, das wir brauchen für die Gurken, ist der Sud. Und den kochen wir uns als erstes auf. Hat den Vorteil, das Salz und der Zucker, der löst sich auf. Und auch die Senfkörner, Piment und der Pfeffer, der gibt so ein bisschen mehr Aroma ab. Dazu geben wir den Zucker, das Salz. Das ist hier Alpensalz, aber Meersalz geht selbstverständlich auch. Den Süßstoff. Den spüle ich mal aus. Die Pimentkörner. Die Pfefferkörner. Die Senfsaat, die Senfkörner. Und den Marlower Gartenlorbeer. Da rupfe ich die Blätter hier ab. Ob das jetzt 3, 4, 5 oder 6 Blätter sind, ist, denke ich, nicht ganz so wichtig. So, und dieser Sud wird aufgekocht. So für 3 bis 5 Minuten leicht köcheln gelassen. Das sind 3 Liter jetzt. Die werde ich auch brauchen für die ganzen Gläser, die ich hier habe. Und damit befüllen wir dann die Gläser, wo die Gurken drin sind. Der Sud ist aufgekocht, oder nicht aufgekocht, aber aufgesetzt. Der fängt gleich an zu kochen. Als nächstes ist ganz wichtig, die müssen erstmal richtig gründlich abgespült werden. Da ist zum Teil noch so ein bisschen Sand dran. Im Sieb einfach mal ein bisschen ordentlich abspülen. Und dann fangen wir an, die Gläser zu füllen. Was ich fast vergessen hätte zu erwähnen. Die Gurken haben hier oben natürlich ihre Wuchsstelle, da wo der Griebsch dran ist, oder ich weiß nicht, wie man das bei den Gurken nennt. Der muss natürlich abgeschnitten werden. Ich habe mal davon gelesen, habe den Artikel jetzt aber nicht wiedergefunden, dass man auch die Unterseite, die andere Spitze, abschneiden kann, was den Vor- oder Nachteil hätte, je nachdem, was der persönliche Geschmack ist, dass die etwas weniger knackig bleibt. Bleibt das dran, soll die Gurke knackiger bleiben, auch wenn sie dann eingelegt ist. Schneidet man den ab, wird sie weicher, etwas leichter bekömmlich. Da sind wohl irgendwelche Enzyme drin. Wie gesagt, ich habe es nicht mehr gefunden und ich krieg's auch nicht mehr ganz so zusammen, wollte die Info aber nicht verschweigen. You had me at hello, 'cause where you go is where I go. Ganz vergessen, den Essig noch da rein zu kippen. Der muss dann auch ein bisschen mit aufgekocht werden. Oh weia, das wird eng. Ah, passt. So, die Gläser, die bereiten wir uns vor. Und zwar so ein bisschen an Zwiebeln rein. Mohrrübenscheiben. Ich mache gerne tatsächlich etwas Knoblauch da rein. Ist nicht so, dass es denn Knoblauchgurken werden, aber es gibt so eine gewisse Fülle. Ein bisschen Chili, nicht zu viel, die sollen auch nicht scharf werden. Und Zwiebeln kann ordentlich rein. Und ich mache überall extra noch ein Lorbeerblatt rein. Sowie noch etwas Senfkörner und Piment. 2, 3 Körner vom Piment. So, zack, nochmal extra rein. Und frei Schnauze noch so ein paar Senfkörner. Ich sag mal so 1 bis 2 Teelöffel. Und dann stapel ich mir die Gurken. Die müssen relativ fest gestapelt werden, sodass die, wenn der Sud drin ist, nicht mehr hochkommen können. Denn die müssen wirklich unter Wasser bleiben. Die ganze Zeit, also für immer sozusagen, bis ich das Glas dann irgendwann mal öffne. Und dann muss ich das so stapeln, dass die möglichst sich selber festhalten. So, und die letzte, ich habe mir noch eine kleine hier rausgesucht, die stecke ich so rein, die
presst die anderen alle fest. Jetzt haben wir hier 3, 6, 7 Stück drinne. Manchmal, wenn die etwas kürzer sind, kann man so quer noch eine legen. Das passt jetzt hier nicht rein. Und so werde ich mir jetzt alle Gläser vorbereiten. So ein bisschen Dill, den hatte ich noch vergessen. Den können wir uns grob hacken. Ja, das sollte reichen. Und auch noch verteilen. Dill und Gurke. Das passt einfach wirklich immer gut. Wenn der Sud endlich kocht, dann werden wir die Gurken hier oder die Gläser damit auffüllen. Jetzt habe ich dieses Jahr offensichtlich kleinere Gurken erwischt. Da passen nämlich 7 Stück pro Glas rein. Mein Problem dadurch ist ins große Glas. Das große Glas kriege ich nicht voll. Wenn ich da nur so ein paar reinmache, dann werden die sich nicht gegenseitig festhalten und natürlich an die Wasseroberfläche schwimmen. Und wenn die an der Wasseroberfläche sind, dann kann es durchaus passieren, dass die dann anfangen zu schimmeln. Deswegen, die müssen wirklich unter der Wasseroberfläche bleiben. Beziehungsweise der Sud muss so voll in dem Glas voll gemacht werden, dass die Gurken wirklich komplett darunter sind. Wenn die Gläser voll sind, dann müssen die nochmal erhitzt werden. Die sind gut ausgewaschen, das ist natürlich auch sehr wichtig. Die werde ich dann nicht ganz schließen, aber so, dass die so schon eingehakt sind. Und in diesen Topf stellen, den fange ich jetzt an vorzuheizen. So. Und zwar auf 80 Grad. Der muss das Wasser, was da drin ist, soll 80 Grad haben. Und die Gläser müssen bis hierhin im Wasser stehen. Und zwar so für 15 bis 20 Minuten. Das sorgt dafür, dass da wirklich komplett nochmal alle Keime abgetötet werden. Und dann im heißen Zustand werden die verschlossen. Erst verschließen, dann erhitzen, bringt in meinen Augen nicht so sehr viel, weil die heiße Luft nicht entweichen kann. Wenn ich die verschließe, nachdem ich die erhitzt habe, kühlen die sich ab und da drin entsteht ein Vakuum, was natürlich nochmal für eine längere Haltbarkeit sorgt. Wenn ich da sauber gearbeitet habe, die Gläser, also 1 Jahr halten die locker. Theoretisch wahrscheinlich ein Leben lang. Also weiß ich nicht, irgendwann mag man sie denn nicht mehr essen, aber so von der Haltbarkeit ist das einfach sehr, sehr lange. Denn so, der Sud kocht und wir werden anfangen, die Gläser zu füllen. So, befüllen tue ich die ganz vorsichtig mit einer Kelle. Vorsichtig eigentlich bloß, weil der Topf so voll ist. Ich nehme hier durchaus auch gerne nochmal ein Lorbeerblatt mit. Die Gläser selber, die habe ich mir so ein bisschen unterschiedlich gemacht. Ich habe hier in 2 nochmal eine kleine Prise, also so ungefähr 2 Teelöffel Salz nochmal extra mit reingemacht. Ja, dann sind das einfach mehr in Richtung Salzgurke. Man kann natürlich auch ein bisschen mehr Zucker dann reinmachen. So, ich habe hier einen hitzebeständigen Handschuh, so einen Barbecue-Handschuh. Mache jetzt das Glas zu und oder fast verschließen und lege das jetzt in den großen Topf rein. So können die Gurkengläser jetzt so 15 bis 20 Minuten entkeimt werden sozusagen. Das Dürfste an dem heutigen Video ist, dass Kosten entfällt. Allerdings habe ich noch ein paar Gurken aus dem letzten Jahr. Durch den Zucker wären wir, wenn wir den kompletten Sud austrinken würden, bei einem Dingster pro Gurke. Da wir den Sud aber nicht austrinken, können wir durchaus für 2 Gurken ein Dingster berechnen. Und wer tatsächlich komplett auf den Zucker verzichtet und das alles mit rein flüssiger Süße macht, ist natürlich bei 0 Dingster. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Sollte das so sein, gebt mir doch einen Daumen hoch. Das ist meine Bezahlung, der Daumen hoch, und für jeden, der mich noch nicht abonniert hat, ein neues Abo. Ansonsten hoffe ich, dass ihr nächste Woche wieder einschaltet
und wünsche euch eine schöne Woche. Bleibt gesund, euer Carsten. Ciao.